Herbst im Breisgau 1 Drei Schritte von meinem Vaterhaus bin ich über meinen Schatten gesprungen. Da hingen die Dächer firstab im Blau, die Linden wurzelten im Wolkenbett, die Toten flogen vom Weinberg auf, seltene Vögel. Gekleidet in die graue Wolle der Waldrebe steigt der Herbst von der Höhe, sitzt bei den Kindern am Wiesenfeuer, die braten die Frösche, die knacken die Schenkel, die schlagen, wenn der Abend graut aus dem wilden schwarzen Kartoffelkraut, funken wie Sterne. Der Sog der Schwalben ist stärker als alles andere. Er zieht aus der glitzernden Wiese die Zeitlose auf und die Nebel, die kommen und fliehen. Weil die Stare so hoch im Himmel schrien, verlassen die Bienen den Efeu. Die Blätter der Linde lassen sich fallen und die Blätter der Rosen. Ein Zugdorf aus, die riesigen Sonnenblumen voraus, die wilden schwarzen Medusen. Dem Fels im Walde steigt der Nebel zu, begräbt am Hang die Buchen und den Wein. Wo sonst die rauen Wurzeln sich verschlingen, hängt graues Tauwerk aus den Eisenringen. Versteinte Muscheln färben sich opal. Meerüber kommen die verlorenen Segelschiffe und Kinder gehen schlafen in der Grotte. Feine Skelette legen sich zur Ruh. Im Hohlweg zieht die kleine Prozession, Jesus aus Holz geschnitzt, auf dem Esel aus Holz geschnitzt. Jesus mit rosenroten Wangen, die kleinen Räder knarren und singen, eine Krone für mich, eine Krone für dich aus der roten Berberitze. In den Springbrunnen fällt die Nacht wie ein Stein vom Himmel, schlägt dem Putto ins breite Gesicht, reißt ihm die Locken herunter. Auf der Rose dem schwankenden Lächeln treiben die Fische tot. Im grünen Osten steht der Fürst der Welt die Blüte in der Hand. Im roten Westen steigt mit Lilienhänden das Fleisch gen Himmel. Mein Bett, das leichte Holz, treibt auf dem versandenden Strome. Die Uhren schlagen, keine Stunde gilt. Ausgestreckt, das Gesicht in die Mulde gepresst, die Hände rechts und links im Wald verkrallt, den Mund voll Ackerkrumel, Quellwasser im Haar, den Atem angehaltenen Nusslaubatem. Alles soll bleiben, keiner gehe fort. Denn dies ist ein Ort, wo der Vogel im hohen Tambur, der Wundgeschlagene, seinen Ausweg findet. Und dies ist ein Ort, wo der Hund mit dem goldbraunen Fell, der im Walde lärmt, heimkehrt am Abend. Wo die Liebe wandert auf Scheren des Untergangs im Herzen der roten Sonne. Aber nichts bleibt, nur die Glieder der Kette, die glatten, runden, milchweißen Fuchsfellbraunen spielen mit meinen Fingern. Glühender Kiesel, kühle Kastanie, ein Sommer, ein Winter, ein Sommer. Meine Inseln blühen mir auf im Grauen verputzter Mauer. Meine Briefe schreib ich mit der leichten Forellengräte über den Hügelkamm. Abends sitz ich am Feuer, bau in die Flasche, ein Haus, einen Brunnen, acht Linden, ein Spruchband aus Schilfgras, kein Wort darauf. Denn die Schrift der Sterne wird klarer, wenn die Sterne verschwinden. Der Leib von den Schlangen erstickt, vergisst die Schlangen, die den Tod übergangen die Knöchlein im Mörser tanzen und singen. Vielen Dank. Vielen Dank.